Sir Winston Churchill kam, aber Prétendant siegte nicht. Le Prétendant, das ist der dreijährige Hengst des sportbegeisterten Politikers, der dem großen Preis von Nordrhein-Westfalen in Düsseldorf die besondere Note gab. Vom Start weg führt Liebeslied. Prétendant hält noch kräftig mit, aber das regennasse Geläuf raubt ihm bald die Reserven. In der Gegend geraten ist Liebeslied noch immer in Spitzenposition. Der Engländer bildet jetzt das Schlusslicht. Dann aber kommt der Franzose Gombard auf. Ali Karns Kobetto zieht nach und Liebeslied fällt auf Platz Nummer 3. Unter ferner Liefen Prétendant. Sieger wurde Gombard unter Jockey Connington.